Bonjour bei europäeschen Impressionen, dat techt dats er Plenjaarheit zu Straßburg. Aéi gewinnt mag man de nächste Minuten de Point am Kompetenzteam hai am Europaparlament vun der CSV begressen dofir Vivian Reding, den Georges Sparr an de Frank Engel, Madame die Herren, bonjour. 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 Immer op den Agenda vun dëser Woch kommen mag ma awer an der Lab den ganz kurzen Rückblick eng Analyse vun den Wahlen an Österreich. Frank Engel, Viktor vum Sebastian Kurz, also net déi grosse Überraschung. Wie wat so zum wahrscheinlichen Koalitionspartner der FPÖ? Was bedeuten die Wahlen dann noch für Europa vielleicht? Ich meine, dat en Geschichte ass die muss mat echtens Nuance an zweitens am historische Rückblick op 1990 an den No bewerten. Also echtens bei dem Wahlresultat war der Österreich Schiller huet jo ball misse mat der FPÖ koalieren, die eng oder die Anna, weil die einfach net enke wollten der zu summen man aus den Gründen die österreichischer Natur sind, die leider net mir wirklich mat können an mat. Da muss also der FPÖ irgendwo mat run. Aber können also sehr wahrscheinlich zu einer Koalitionsbildung mit der FPÖ. Ich bin da nicht ganz sicher, dass die Verhandlungen zwischen ÖVP und FPÖ gehen. Weil ich nachher mal der Meinung bin, dass der Patron von der FPÖ mehr Interesse hat, für die Sozialisten als Koalitionspartner zu engeln und dadurch gegebenenfalls nach Vorsicht, mir das fanden wir alles raus. Ich erinnere mich an die letzte Regierungsbeteiligung von der FPÖ, 1990-2000. Wo so war, dat die drei Parteien, die drei Groß, demos nach viel mehr bei Nederland das Resultat von 26% allen drei aus der Wahl aufgegangen sind. Langzeit in einer sogenannter großer Koalition, die demos auch schon nicht so groß werden, wenn er 27% wird, da gibt es keine immense Majorität draus. Langzeit du selbst gedacht, das gouf nicht. Auf früher oder später wäre es notwendig für etwas Alternatives zu probieren. Das hat der Wolfgang Schüssel damals gemacht, wie man der FPÖ angefangen zu verhandeln. Und hat eine Koalition fertig gebracht. Damals war in Europa größer Opro, von welchem das nicht zugelassen gehen, die müsste sanktioniert gehen. Das haben wir auf diplomatische Manier gemacht. Schröder ist nach Haut, by the way. Und war auch gar nicht geschieht zu dem Zeitpunkt, wo wir gemeint haben, wir müssten das machen. Wenn ich gucke, was wir heute an Ungarn alles zulassen, das sind Jahre schon, und da geschieht etwas. Dann ist es so mehr lächerlich, dass man dem so gemacht hat, wie wenn man müssten auf einer Platz, wo nach gar nicht geschieht war, sanktionieren. Du hast eine Regierung gebildet, denn der Führung der Regierungsbildung, ÖVP, FPÖ, die erste, Anfang 2000 war das, wenn ich mich gut erinnere, stimmt die FPÖ als Sondage bei 42%. Wie ein paar Jahre drauf, nur der Regierung gewählt ging, gab die FPÖ quasi nicht mehr, die werde ich die BZÖ ersetzt, knapp der Führung von Mehrheit, also gut 10%. An die ÖVP hat 42. Das ist so, wenn jemand regiert oder wenn sie mal an Verantwortung hält. Aber wenn einfach den Nimbus von denen, die immer recht tun, dadurch hält, dass sie mit der Realität konfrontiert, und sie das mal schaffen lässt, da kriegen sie echt damit klein, wie wenn sie permanent am Mordsack stehen lässt, und sie können da bald unbegrenzt wissen, das sehen wir ja in Frankreich, Front National, den irgendwie aus den Grenzen stehst, weil sie Reservoir ausschaltet. Also lassen wir da in Österreich mal kommen. Irgendwo gibt es eine Regierung, da sind sehr wahrscheinlich Leute dran, ab denen nicht unbedingt für den Humpen trinken gehen. Aber da muss ich rausfinden, wie das sich entwickelt. Die Regierung gibt auf jeden Fall pro Europa gehen. Ja, was auch immer das heißt. Das Problem in Österreich ist ja, dass nicht nur die FPÖ, die mit Europa ein Problem hat, mit dem Kurz, den ÖVP hat, die ja mittlerweile auch. Und ich fährte, dass den mehr Richtung Ungarn penchiert, wie Richtung Verstand. Das ist ein Umstand, den man nicht ganz viel Frieden möchte. Auf die andere Manier, die ÖVP bleibt bis auf weiteres ein richtiger Member von der christdemokratischen Familie. Und ich kann mir nicht wirklich vorstellen, dass die sich total entfernen von dem, was da so an der EVP eigentlich so ausmachen. Also, lass mal gucken. Dann iwwer Glyphosat, ass in den lächte Wochen am Mainint ganz viel geschwert gin, Olo hai am Parlament, och viel op den soziale Medien, die lächt déger Stonne wieder vielleicht matkrit huet. Et geht rem op den Glyphosat nach soll weiter zum Beispiel Senior wie Kommission et im moment gemengt hat verlängert gin oder ganz verbuden. Di huet ichch fir Verbot ausgeschwert wie an Reding. Für wat? Ma ja ganz einfach, weil wann in de Schwa huet zwischen der Industrie an der Gesundheit vun de Mënschen, dat den dann um Fürsorgeprinzip Gesundheit vun de Mënschen wählt. Ich mengen dat as eng Sach vun der politischer Verantwortung. Lo we sinn awer, dat de Glyphosat jo op de Felder agesat gëtt fir Unkraut zu vernichten
an wie dat jo so fluktuiert als Kommerz Kendro gedurcht huet fir wirklich eng Alternativ ze sich an ein Alternativproje auszuschaffen. Und dafür geht es echt Zeit, dass man so und das geht Schluss oder mat no so viel Jahr. Ja. Das Parlament hat gesagt, no 5 Jahre muss Schluss sein. Das von lo und dann die großen Entreprisen, die ja dadurch dann den Marché verlieren, die Sachen, die sie schon als Alternativ an den Tierengleihen haben, dass sie die dann kommerziell aufhängen zu kommerzialisieren, an dass den als Landwirtschafts industrieller oder auch als Maraîcheren, dass die sich können darauf erstellen, an no Alternativen löser sichern. Also dass der Verstand, den dat gewollt huet, das Europaparlament huet mit einer ganz großer Majorität an die Richtung gestimmt, als Regierung daheim. Die bisewell nach immer de Loospatter gespielt huet. Dat heißt, am Conseil net nimmen do méi schwatzen lo iwwer de Glyphosat. Déi do de Loospatter gespielt huet an sich immer so fürstlich enthalen huet. Ja, mir so weder ja nach neen, die huet an lo och endlich Keier krit. Gott sei Dank, an sie also bei denen Regierungen, die auch so nein, es muss Schluss sein mit dem Glyphosat, hoffen nimmen, dass genug Regierungen am Conseil des Ministres, weil da leidt das Problem, werden Keier kriegen, dass wir dann bis 2022 die ganz gefährliche Substanz von unseren Feldern rufen. Was bedeutet dann konkret, wie geht dann noch weiter? Müssen dort Länder all d'accord sein, geht es mit einer Majorität? Wie geht das dann, was bedeutet vielleicht auch für die Landwirtschaft? Vielleicht enke op dat wat Vivian gesot huet, dat das Parlament huet sech Loi ausgeschwert fir die 5 Joer mat enger ganz Party Restriktionen, dommer der Lei mir an der Lin, wat mir fir Drscher gesot huet. Datch mir am Fong seit 2012, 2016 hun mir dat do ausgeschafft. Datch mir viel Experiz zu Rot gezzun. An du ginnet engerei Alternativen. Du gëtt natürlich eng Alternative fir Spritzmittel, wo nach weiter muss gefurcht gin, fir die Produkte noch op dem März ze kreen. Et gëtt awoch eng einer Form vun Landwirtschaft. Dat kann och daheim am Gart Donkraut raus sei Gart beackeren. An dat ass och etwas wo Bauern mussssen drüber nodenken. An dat auch bei ganz viele Bauern, bei junge Bauern fir allem, die darüber nodenken, dat bedeit natürlich Investissementer an Maschinen fir dat ze machen. Da muss drüber nodenken, wie in den eventuell auch kann helfen. An dann ass die groß, wie soll ich so, die groß Angst an noch die Aufwür fir ze so ne, wir brauchen den Glyphosat, wir kommen net lasten vun, dann hast du auch net Bido. Das ja net so, de Bauer will ja auch net Natur zersteieren, an will ja auch net de Mënsch schuden. Er muss eben hai Alternativen ugebeudigen. Wie geht es weiter? Das mat recht gesot gin vun de Kollegin, dat Länder eigentlich selber de Moment hin an hier appen keng Position fannnen sech enthalen. An du hast Loremmenkeier wie gesot keng Einigung fand gin, lass den 6. November an Aussicht gestalt gin. Et Zeit drängt, weil am Dezember lebt frist of. Kommission hat hier habe ich gemacht. Kommission krit Mandat für de Mamo en dat hecht Kommission eng Proposition, dat sind lo 10 Joer die net akzeptabel sind los modell so vun wahrscheinlich auch net vom Conseil. Deutschland das Zünglein an der Waage, weil et muss eng Majoritéit zustande kommen, eng Majoritéit qualifié an Deutschland ass net déiert gerade wie Lützeburg och bis lo war. Op wat seit, dat ze sich solle schloen noch do Landwirtschaftsminister vun der enger Partei, Umweltminister vun der Äner, die sech net eens ginn. Lo henkt man natürlich auch nach, wenn man an Deutschland gar keine Regierung die kann funktionieren, wie sie sich Lodo bewegen, weiß ich nicht, ob es auf Zeit drängt. Und wir müssen einen Akkord verhandeln, weil das schon ein verlängert ging. Das heißt, das wäre dann ein halbes Jahr oder 2,5 Jahre, wo schon ein verlängert ging. Das lebt aus, kann nicht mehr ein verlängert gehen. Das ist eminent wichtig, dass man im Dezember so etwas lassen. Es gibt Alternativen, es gibt auch ein Umdenken, eine andere Form von Landwirtschaft, die muss envisagieren. Aber nach einer muss so sehr wie möglich Memberstaaten sich eins gehen, für die Kommission ein Mandat zu geben. Dann hat das auch über den EES geschwärzt, das ist ein elektronisches System für Grenzkontrollen am Schengen-Raum. Was ist das genau, Vivian Reding? Das ist ein Teil von einer großen Politik. Wir haben das Problem, dass wir immens viel Zuwanderung haben.
do sinn Asylanten dabei, dat hecht Leiit, die für Krich an Terror fortläfen, sind awer auch ganz viel Leiit, die wëlle Bayers kommen aus wirtschaftlichen Ursachen, an andere kommen Bayers aus Drittstaaten, wellen se Businessheit ze machen, ho wellen se wëlle studieren oder well se willen an Vakanz go. Den Druck op als Grenzen, op als Bausegrenzen as immens groß. Also muss ich gucken, dat den aus Bausegrenze besser schützt, an dat den wees wie kënnt an do ran. Ass dat de normale Bierger oder ass dat en den kriminell ass oder fleich Terrorist ass. An dofir muss och als de Schutz vun de Bausegrenzen mat neie Methode gemerk gin, net de Stempel an de Pass, wie man dat bis well gewinnt sinn, méi elektronisch Moyen gi gebraucht an Zukunft, an de ginn dann ausgetauscht. Sodat wann een am los man mal so a Spurien rakent, an de Landerbemol zu Lützeburg, dat an d Lützeburger Polizei Zugriff huet, op déi Daten, op déi Donneen an noch wees mat wem hunneget dann do ze doen, fir gegegenfalls eng kriminell Aktion oder eng terroristisch Attack ze verhënneren. Also et gëtt eng helle Wull vun so Sachen, die ausgeschafft gi fir de Moment, die gin alle Guren an dieselbe Richtung, fir déi Zuwanderungsstreem do ze kanaliseieren, fir se an de Griff ze kreen, a fir fir d'Sicherheet vun eise Leiit ze suchen. In anderen noch net neue Sujet am Parlament als die sogenannte Entsenderichtlinie oder Direktivdetachement, also letzte Vokabulär mengen. Et geht um Leute, die aus engem Land an den anderen geschickt gehen, also entsandt gehen für dort zu schaffen. Du hätte immer Forderung selbichte Lohn für die selbichte Erbecht. Kommt man dann nur hin mit welchen Forderungen geht Parlament an Verhandlungen mit den europäischen Regierungen? Also de grosse Prinzip Russland recht annimmt, den ass gleiche Lohn fir gleich Erbecht op der gleicher Platz. Das ist de Prinzip für den Jean-Claude Juncker eigentlich fir 2 Joer der mat ugetruden ass fir wie man ugefangen Diskussionen ze feieren, die war mé sozial do Europa Triple sozial as gesot gin e Begriff den ich net so ger hunn duno de Sockel de Pilier vun den droit socio, dat hecht do ass dat e fundamentalen Element vun. Gëtt jo eng Rei Elemente, die muss gesinn, dat die meescht Länner entsenden Leiit an empfänke Leiit. Also dawer trotzdem och en gros Gefäll a verschiedene Branchen, besonders an der Konstruktion, wo am Transport zwischen dem Osten an dem Westen. Und dat huet dazu gefordert, dat am Westen dat als Sozialdumping empfund gin ass an am Osten déi hunn hiieren, dat war hier ein Businessmodell, ein Geschäftsmodell, den sie so entwickelt. Da war natürlich schwer fir an den Diskussionen fir dofir zu kommen, fir do gemeinsame Nenner zu fallen. Dat als am Parlament gelungen, no 18 Main Verhandlungen, wo ich muss so, dat wärmer am Moment net einfach, dat lo en Akkrofond gin, eng Zeitschien sinn pu Element der Renumeration nimmt, Zeitschien, wo man bei 24 Main sinn, dann pass legal. Wir müssen endlich pass legal, dat net nimmen Bandemer das an freie Denkschlichtung, mit dat doch die Elemente, die Sozialaspekte, dat die auch kënne berücksichtigt gin, wann eng Karriereurteil muss gehol gin, dat Kur sech net nimmen op eng seit konzentriert, well dat ze versicht die Sache an Equiliber ze halen. Et sinn alles die Punkte. Maar de Conseil huet Orlo eng Menung, dat mir kommen an den Trilog ganz konkret an ich sinn eigentlich zuversichtlich, wann ich gucken Punkten laien net so der Deivel weit aus neen, das engerseits Dauer, so sind wir bei 24, die Conseil bei 12+6 an dann as Zutretance hëll den de mat dran, hëll den net mat dran. De Conseil schwätzt okay Wut drwer. Ich sinn awer de Meinung, dat dat wichtig ass, wenn wir wissen net méi mir ho Schänen vun der Südretans. Wir wissen wie sie beim 6/7, wir wissen nemmi wen den Opdrachtgeber, aber den Opdrachtgeber wissen man wir wissen net wen derbechte mcht, wir wissen wie wat für Konditionen dat herrschen. Also derchte muss ich schon Gin an Zukunft kollektiv verträg geguckt, die universell an die net universell an net doch Zutretans mat Dragor an ich sinn ziemlich zuversichtlich, dat man Kor hannen, wo man dann noch méier sozial Europa kree, weil das ja am Fong als Büt von dem Ganzen. Dat wat man wollten. An dat ass do huet missen de Jean-Claude Juncker Präsident vun der Kommission eier den Prinzip do agestalten. Ich mengen gëtt jo viel kritiséiert loss man mal so, wann de Jean-Claude Juncker dat de Sozialpolitiker à la base ass.
ass. Wie de Präsident ginn ass huete gesot, de sozialen Aspekt geheiert zu Europa. eng vun segen 10 Prioritéiten ongewinnt an mëchtet an dat heier Beispiel. Also seit dem Jacques Delors ass am Sozialpolitik net mi soviel geschitt an Europa wie die Lächtzeit. Ja. Dëfir se fréier Kommissionspräsidenten awer higangen hu sich selber dunner besser placéiert. Sozial sich besser gestalten. sozial weiterentwickelt. Ich gi net davon aus, dat Jean-Claude Juncker werden. Leiitëssen noch wie man meng. Dann hat awer dësfach och nach eng ganz serieux Debatt iwwer den Mord und der maltesischer Journalistin Daphne Caruana Galicia. Déi Journalistin huet ënner anderem iwwer Panama Papers, iwwer Korruptionun an Drogenhandel rechercheiert a geschriwen. An huet du men am Liewe bezuelt Frank Engel, wat wären dann Konklusionen hai am Parlament, awer das Ermenung. Bei Konklusionen hai Lozeie géif fir aussetzen, dat ma Konklusionen vun der Enquete hat, dat man weesste, wo fir genau die Journalisten huet miss stirwen. Dat wëssen awer an net et deit awer vieles trop hin, dat maltesische Autoritäten déi jo mat fir sich ze genéisse sinn. Echtens bereet ze selber dafir ze sorgen, dat die Enquete ënner bestmedische Bedingungen stattfind an noch Hëlle vun Verbausen akzeptieren, op eng international Dimensionun strukturéiert Drakrin, dat Gesimmer am Parlament huet dat op Fall gefordert gefrot. Gut wie wann dat so wie. Bei de Problem ass op Malta, dat die Regierung, die do de moment rondëm regéiert, vun de viele Grinn, wofir so wenig Leiit lächtens am Plenum wäre, wie den maltesische Premier geschwert huet. Ja. Versteht den Hautfleisch besser, wofir net unbedingt muss an engem selvichte Sal, mat dem man sich ophalen. Die Regierung die as käft. Die einfach mal käft. Sie vun Aserbaidschan käft fir die Engsachen, sie riskiert vun der veritabler Mafia käft ze sinn, an kontroléiert ze gin an andere Sachen. De Rest dat op Malta as ausgeschalt. So as die Läch Kampagne gewonnen gin. Op der klenger Schwesterinsel Gozo gëtt haut Modernam vun der Gastronomie Leiit, die doch schon dra schaffen, just nach Staatsbeamte. Weil all einzelne Mënsch op der Insel 400 Wahl vun der Regierung en öffentlichen Kontrakt krut. A fir alle Regen der Geschicht solcher mussssen huet Insel fir Sozialisten gestimmt, an net mir fir Christdemokraten. So kann en sich sei Land käfen. An der muss opheieren. Dat muss opheieren, wenn Malta am Gang eng Bananenrepublik ze gin. Wälo genau de Grundwer, wofir Daphne Caruana huet missen stirwen, dat wie gesot was man an net. Do gëtt eng Reif vun Mutmaßungen huet mat Sicherheet mat dem ze Din, worop dann an der letzter Zeit geschafft huet. Et huet ja letzter Zeit unfassbar eigentlich. Huet ja letzter Zeit doch und Sicherheitsautoritäten vum Malta gewandt gehät, weil bedroht gin ass eng Klü mat Morddrohungen, die awer von hunn dat fir dann so subjektiv dem Fannen an Logik kennen awer Logo nicht man. Aber das Resultat vu Gesimmerlo an ob sie willen oder net. Sie ginlo zur Verantwortung gezunn. Die Datei Verbreche begangen hunn, méi och déi, die op kriminell Manier regieren an Virgehensweisen decken, die so können ennegen. Et ass iwwer die aktuelle maltesische Regierung neich Positives zu so. Voilà, Madame die Herren, ich Merci fir Haut. Van Dir eng froh nach Hut un als Kompetenzteam kënne als de ganz gern raschecken, sieft dat iwwer Facebook oder iwwer Mail un europa@csv.lu. Merci fir Haut, Merci ich fir no kucken an bis geschwen.